Was ist der Sinn von dieser Sache? Wir müssen einen Weg machen, irgendwie mit. Ich kann rauf und du kannst runterstellen. Ja. Kannst du mir ihn wieder zurückschicken? Warte jetzt mal. Du. Warte mal, Warte. Warte. Wo, Jetzt wo, gang wo, mal wo? links. Links, nein, anderes links. Ah, ja. Ich hab gedacht, Ah, warte, wo. und jetzt kann ich noch jetzt du einen runter. Einen runter. Genau. Und jetzt gehst du mal zu ihm über und schaust, ob sie auch irgendwo Ich kann nicht. Jetzt Da kannst ist du rüber. ein Ding. Okay, Jetzt. Gut. Und jetzt kann ich den mal einen rauf. Jetzt dürfen wir So hinterher. Geil. Okay. Das ist auch nicht schlecht. Wir haben Also vorher Rocco, können. Du darfst nur dem Harold sagen, wie du ihn findest, und bei dir ist nur noch Not at all. Ja. Ja, hab ich auch so gemacht. Du Wichser, Wow. jetzt haben wir mich vergiftet. Ich bin vergiftet. Ja, mich auch. Wir Ja. sind alle vergiftet. Nein, meine. Auch nicht. Jetzt links oder rechts, was wollen wir zuerst? Ja, aufteilen. Nein. Dann gehen wir mal rechts. Aber weißt du, Rechts es immer ist eh gut. alles das Gleiche nachher am Schluss. Es ist eh wieder ein Rätsel. Ja, ich will jetzt echt mal schauen. Ja. Ja, er geht natürlich links, ja. Genau. Ja, es ist eh jetzt alles das Gleiche. Also da jetzt rot. Was passiert, wenn ich auf rot drücke? Nix. In der Mitte. Ah, da hat es mega viele Knöpfe. Ja, da jenseits Oh, shit. Ah, die hab warte. ich gar nicht gesehen. Gehen wir Ah, alles das weg. tut sich bewegen. Da verschiebt Ja, sich da etwas. verschiebt, wir können Glowstone verschieben. Ah. Ja, die Frage ist halt, Du wo hast wir jetzt sie die bringen. untere Pisten hast du bewegt. Unten Mitte hast du bewegt. Jetzt hast du, Weil ich sehe nicht, was ihr müsst machen. Ja, ich aber auch Das ist nicht. eben das Problem. Also wir können. Und ich glaube, bei mir müsste noch einer sein. Also wir haben Weil ich jede da auch Menge. eine Pressure Plate. Ja, bei euch hier auch. Ja, eben. Nicht Können das Scheiß wir machen rot zum wahrscheinlich. Zurücksetzen, oder weißt du das? Ich muss erst schauen, wie es bei euch aussieht. Also Weißt du, dass gut, ich verstehe, dann was tue ich das auch der mal Sinn schauen. dahinter ist. Weil ich habe echt zwei Glowstone-Blöcke bei mir irgendwie und ganz Wir strange sind halt. vier. Also Ja, da kann man nicht mehr rauf, da ist noch oder der Ausgang, hä? Die Mitte. Ich werde sicher noch schnell schauen, wie das da aussieht. Irgendetwas müssen wir Redstone unterbrechen, aber ich weiß nicht, wo. Ja. Okay. Ja. Okay, ihr Da könnt sieht es oben. anders aus, Ja. ja. Ganz anders. Warte mal, da passiert nichts. Da passiert auch nichts. Da verschiebt sich der. Jetzt müsste ich. Nein, warte. Drück den Schalter nochmal, den du jetzt gemacht hast. Oder warte, nein, ich mach mal etwas. Okay. Und jetzt müsste ich einen nach rechts. Ah, das wäre etwa der da, würde ich jetzt sagen. Wohin mit den Glowstones? Das Ich check auch noch nicht. Wahrscheinlich runter. Also die Löcher, also die. Ja, Die Rillen dort rein, runter oder? wahrscheinlich. Das Problem ist, wir sehen, glaube ich, nicht alle die gleichen Dinge. Das Problem ist, ich sehe Aber gar nicht, seht was ihr sich ganz bewegt. oben? Ganz oben links von euch aus gesehen, etwa Ja. vierte Reihe. Ja. Dem müsste wahrscheinlich eins nach rechts. Ah, links von Und uns bringen aus den oder von rechts. dir aus? Ja, von uns aus. Von uns Von aus. euch aus. Hat sich etwas bewegt. Ganz gut, jetzt kommen Ah, wir. jetzt ist er ganz oben. Ich weiß nicht, ob es rauf müssen oder runter. Runter, ziemlich sicher. Jetzt hast du da einen wieder raufgeschoben, das ist nicht so gut. Ah, ich sehe aber nur. Ah, shit. Wenn ich etwas drücke, passiert bei mir nichts, aber bei dir. Ah, scheiße. What the fuck? Was passiert, wenn man auf Rot drückt? Oh, stopp, die Tür ist aufgegangen. Was, wenn man rot drückt? Irgendjemand hat etwas gedrückt und meine Tür ist in der Mitte Geh mal aufs aufgegangen. rote Pressure Plate. Jetzt ist es offen. Ah, Jetzt wenn bin beide. ich. Schau, wo ich bin. Ah, du kannst du. Ah, müssen wir einen Weg machen? Ja, dort hinten ist eine Leiter. Jetzt bin ich da oben. Easy. Okay, Gut, du musst ihr jetzt müsst mich jetzt. Ja. Ich kann sie als. Du hast auch für jede Reihe. Also. Du hast 1, 2, 3, 4, 8, 9, 9 Reihen, oder? Hast du? Gell? Ja, ich gleich viel wie du auf jeden Fall. Du mal Echt, von dir aus gesehen rechts den dritten Mal drücken. Der quatscht mich hier nicht. Und dann geht's Kann ich runter. nicht. Und wenn ich jetzt auf den drücke, Geht's Kann geht's ich wieder rauf. rauf. Und wenn ich jetzt nochmal Wo drücke. bist du überhaupt, Rocco? Er ist- Hast du ihn gesehen? Nicht Siehst du den Namen? Er ist Ich sehe in ihn der nicht. dritten Reihe. Ist er. Er ist wirklich genau Ja. geradeaus. Also, dann müsst ihr jetzt. Jetzt müsst ihr rauf, Das ist von mir einen. aus gesehen nicht. Einen rauf. Eins rauf. Kann ich eins Okay, warte, rauf? glaub's auf. Du bist rauf, ja. Nein, kann ich nicht mehr. Warte jetzt mal. Okay, warte, dann drück ich mal. Ist eins Ah, runter. warte, ich muss wieder rauf. Und jetzt. Also dann drück. Wir müssen den zweiten. Warte, ich hab jetzt eins runter tun. Der zweite eins runter. Da mal der zweite eins runter. Warte, habe ich schon gedrückt. Jetzt kannst du raufrocken. Wie? Auf die andere Seite, oder nicht? Ist das nicht offen? Ah, so. Ja, genau. Sorry, Und jetzt sorry. jetzt du ihn wieder rauf. Schau, jetzt siehst du mich, Billy. Ja, genau. Jetzt bin ich auf seiner Jetzt kannst du Seite. durch, jetzt Okay, kannst du alles durch, kannst klar. du Jetzt durch. bin ich auf seiner Seite. Ja, kannst du durch. Jetzt wollen wir immer Ja, ich Weg bin durch. machen. Ja, nein, dort hat es eine Leiter, siehst du nicht? Rechts. Ich kann da nichts machen. Aha. Ja, das ist klasse. Jetzt? Jetzt bin ich Jetzt müssen wir draussen. ihm einfach. Drück nochmal, Vega. Der dritte, Wow, der jetzt bin ich zweite, der runtergekickt. zweite. Nein, aber das war schlecht gewesen. Scheisse. Okay, warte, ich schau mal, was das für ein Knopf könnte sein. Bin ich weiter runter? Kannst du wie geradeaus? Ich kann ihn wieder raufstellen. Oh. Ja, jetzt hat er mich Nein, Also entweder es ist, glaub's, Du kannst immer rauf oder runter. Kann es sein, dass ich immer Geh mal rauf? nach rechts. Ruck, Also, wenn's von geht. dir aus gesehen. Ja. Und jetzt kannst du irgendetwas mit dem zweiten anfangen. Nur rauf. Oh. Ja, schieb den mal rauf. Da oben. Das ist alles. Ja. Das war der dritte gewesen. Nein, der zweite. Zweite. Ich kann nichts mehr machen. Ah, der erste. Erste. Inu. Ja gut, jetzt musst du nochmal der zweite. Warte, zeig mal sie wieder. Wieso geht das jetzt nicht runter? Kann ich wieder durch. Jetzt habe ich Kannst du ihn ihn bewegt. weiter verschieben? Also ich kann nur etwas. Wir können bei jedem nur etwas machen. Ich glaube, ich kann nicht immer nur rauf. Kann das sein? Kann sein. Warte mal. Ich kann jetzt wieder runterschicken. Hey, jetzt bewegt sich gar nicht mehr. Also ich kann auf, da kann ich rauf. Gut, warte Du mal den mal. dritten drücken, schnell. Ah, oder der vierte ist das, okay. Den kann ich rauf. Ich kann ihm, was ich immer rauf kann stellen. Und du immer runter. Ja. Ja, voll. Aber jetzt Ich kann ist er immer so wie rauf. eingesperrt. Okay. Wir müssen jetzt irgendwie schauen, dass er raufkommt. Weißt du, dort gerade rechts, gerade also von dir aus gesehen, ganz links an der Mauer ist die Leiter. Ich weiss nicht, ob sie du siehst oder nicht. Neben dir Ja, hat ich habe Eisenwand vorher einen vor. Teil gesehen, ja. Eben, und nachher ist er raus, sie haben runtergefallen, der Scheissdrecksnuppel, das haben wir es eben schon geschafft. Okay, wo ist er jetzt? Immer noch Glück. Ah, bei mir ist er Ja, du bist aufgepackt. ja gut, ja. Also ich kann nichts mehr machen, ich kann nicht aufstellen. Kannst du einen runterstellen und dann kann der Rocco wieder zurück vielleicht? Kann ich wieder Ich kann das zurücklaufen? aber. Ah, jetzt kannst du Jetzt da kann ich rein. zum Ah, Dani okay, wieder, ja. okay, das ist gut, weil dann kann ich jetzt den Jetzt musst du rauf. wahrscheinlich wieder das gleiche Jetzt kannst du da Spass rüber. machen. Tust den zweiten Kann da nicht kumpen. von links runter. Genau. Jetzt kannst du durch. Zweimal, zweimal, Ja, zweimal. bin durch. Kann ich den noch einen aufstellen vielleicht? Nützt das etwas? Nein, nützt gar nicht. Kannst du noch einen runter, Didi? Ja, wählen. Der letzte. Oder links. Links von dir aus gesehen, ja. Kannst du etwas machen jetzt, Noch Rocco? nicht. Ja, Nicht ich bin jetzt runter. Ja, aber kannst du Ich etwas kann machen? jetzt. Nein. Okay, dann bringt das nicht, das ist eine Sackgasse. Ah, geh noch eine nach links, Rocco, von mir aus. Also rechts von dir aus. Ja, genau. Und jetzt tue ich den also rauf. Und jetzt kannst du wieder zum Didi zurück. Ja. Ja, aber da ist er eingesperrt, sozusagen. Ja, kann man etwas Warte mal. bewegen? Ah, nein, warte. Nein, das ist eine Mauer, ziemlich fette. Da mal der zweite Also warte, von. Tu den nochmal runter. Na, Also Didi, musst den nochmal runter. Den nochmal runter. Soll Wo ich der zurück? Rocco steht. Warte, Ja, warte. gang zurück, Warte mal. Rocco. Und jetzt runter. Nein, der andere. Das ist der andere. Der zweite in dem Fall. Ja, genau. Und jetzt gehst du wieder rüber und gehst zum Rocco. Andere Seite. Kann ich Nein, nicht. der darf er eben nicht rein. Da durch. Er muss höher, er muss zwei Blöcke rauf. Jetzt ist er wieder am gleichen Ort. Er Nein, muss stopp, zwei stopp, Blöcke. stopp, Aber- ich bin wieder Leiter. Ah, er ist eine Leiter. Was haben wir jetzt gemacht? Eben. Aber ich kann es nicht weiter. Kann ich etwas ändern? Kann ich ihn aufstellen, meine? Oben. Ja, stopp, warte, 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 warte. Didi, kannst du noch einen ab? Okay, ah, bin okay, oben. gut. Siehst du jetzt? Schick mal den ganz links von dir aus gesehen rauf. Und jetzt? Was ist der Sinn dieser Sache? Wir müssen einen Weg machen, irgendwie. Ich kann rauf und du kannst runterstellen. Ja. Kannst du mir ihn wieder zurückschicken? Warte jetzt mal. Du, den. Warte mal, Warte. warte. Jetzt gang mal links. Links, nein, anderes links. Ah, ja. Ich hab gedacht, Ah, warte, so. und jetzt kann ich noch jetzt einen, tu einen runter. Einen runter. Genau. So, und jetzt gehst du mal zu ihm über und schaust, ob sie auch irgendwo Ich kann nicht. Jetzt das kannst ist, du rüber. ein Ding. Okay, Jetzt. gut. Und jetzt kann ich den mal einen rauf. Kann ich nicht. Kannst du schnell runterschicken, Didi? Was? Der dritte, der zweite. Ja, genau. Und jetzt gehst du rechts, links, ja, genau. Und einen rauf. What the fuck ist das, Mann? Tu noch mal einen an, der dritte runter. Das Problem ist, es hat eigentlich drei Ebenen. Die eine ist die rote Wolle und wir haben auf beiden Seiten eigentlich Eisenblöcke. Und die bewegen sich halt beide. Wir müssen irgendwie eine Möglichkeit finden, dass du. Ah, jetzt kannst du gerade wieder raus. Warte mal, wenn ich jetzt den drücke, kannst du wieder. Jetzt könntest du Ja, wieder raus, gell, Rocca? Ja, jetzt kann ich okay, wieder raus. Alles klar, das ist die falsche Richtung. Okay. Wir müssen jetzt Also. herausfinden, ob. Rauf. Der zweite runter. Der zweite drücken. Jetzt kannst du raufgumpen. Was der Sinn jetzt, Rocca. Was in dieser Leiter jetzt der Sinn ist. Das kannst du durch. Jetzt, ja, jetzt, da ist ein Block im Weg. Genau. Jetzt. Und jetzt lass mal den ersten Da, ich da kann nochmal ich rauf. runter hier sonst. Nein, das eben nicht, das haben wir letztes Mal gemacht. Das ist schon. Genau. Tu mal den ersten rauf, also den ganz links. Gut, Ja. Gemacht. nicht passiert. Der ist ja schon da oben. Sonst tu mal den zweiten rauf. Dann ich wieder die Leiter. Ja, geh mal die Leiter her, bitte. Und schau, ob irgendwie. Was ist oben? Ist nichts. Ah. Vielleicht müssen wir jetzt auf die andere Seite von oben schicken. Ja. Irgendwie. Ah, warte mal. Wo bist du reingekommen, Rocca? Unten. Von dir aus Zuunterst gesehen unten. rechts unten. Genau. Zu unterst Ja. unten? Ich sehe noch einen zweiten Weg, wo du raus kannst. Ja, aber. Der ist etwa in der Mitte. Wir müssen jetzt also in die Mitte über transferieren. Genau. Alles gut. Wie machen wir das? Also ich sehe aber im Moment nicht, wo du kannst durch noch. Rocca, kannst du nicht über jumpen? Wo? Tu mal bitte den dritten rauf. Kann nicht. Jetzt ist Glowstone Jetzt. bei mir. Ja, tu den nochmal rauf. Warte, nicht tu nochmal runter. Ich Ah, tu warte. das noch. Okay. Tu mal zweite rauf? bitte. Nein, kann Ja. auch nicht. Schon oben. Und der dritte? Nein, es müsste der zweite sein. Tu mal den ersten rauf, bitte. Gut. Ruck, jetzt gehst du rechts runter. Also die Leiter ganz runter. Jetzt drückst du nochmal den ganz rechts. Und der links. Ja. Jetzt gehst du weiter, Ruck. Ja, geht nicht mehr. Ja, warte. Du laufst. Bleibst aber vom Glowstone drauf. Nein, zurück Ah, aufs Glowstone. okay. Rauf. Weg 1 rauf. Ja. Jetzt tue ich. Das Ding, ey. Das Komm ist mal halt langsam Platz angeschrien. krass. Ah! Nein, mein Plan ist nicht aufgegangen. Kannst du den per Zufall den zweiten noch eins rauf tun? Nein, glaub nicht. Haben wir uns da ausgesucht, ey? Also rechts kniffliges Ding auf jeden Fall. Ich muss es zeigen. Weißt du was? Ich kann mal schauen. Weißt du was, Didi? Ah, ist jetzt weg. Wir wechseln mal die Seite. Dann sehe ich nämlich mal die andere Seite und kann dort ein bisschen mehr basteln. Vielleicht. Sehe ich mal, wo du bist. Hallo. Hallo. Also den da kannst du jetzt nicht aufmachen. Nein. Jetzt habe ich die Leiter wieder frei. Leiter. Da. Sind das nicht Dings, Gates? Also, wo du kannst aufmachen von Was? Hand. Mhm. Doch, Ah, da. eben. Das ist es. Didi, geh Weißt du, mal was auf ich die meine? andere Seite. Er kann die Gates aufmachen. Du Aber bist ja so ein Genie, das ja, probierst du natürlich nicht aus. Ja, aber es nützt nichts. Mal, du musst das obere nehmen. Es ist oben dran auch noch eins. Warte, der runter. Gut. Ah shit, warte, musst du weißt. Didi, gehst rüber. Du kannst gerade den ersten, wo du gerade reinkommst, gerade den ersten nochmal draufklicken. Ja, muss ich schon lieber. Ja. Oh. Ah, ich sehe es jetzt, wie es geht. Weil, wenn die Leiter drauf kommst, kannst du nachher beide Gatter aufmachen jetzt. So, jetzt muss ich die, gerade der Ja, erste, der oder was erste. hast du gemeint? Rauf. Genau, jetzt kannst du wieder durch, du musst einfach die Gatter aufmachen. Das obere auch. Du hast eins vor deinem Kopf. Ja, ich sehe jetzt auch die Leiter, die rein muss, glaubst. Ah, du kannst nicht. Kannst nicht. Ah, Jetzt Scheiße. komm ich. What the fuck? Warte mal schnell. Ja, du kannst, weil du in einem innen stehst, kannst du nicht öffnen. Jetzt ist es offen, jetzt solltest du gehen. Genau. Ja. Jetzt kannst du rauf. Und jetzt bleibst du oben in der Leiter und jetzt bin ich den da eins runter. Und jetzt solltest du das andere auch können aufmachen. Ein bisschen, ja genau. Und jetzt solltest du können rein. Ja. Didi, Aber bin jetzt ich vorher kannst du den zweiten rauf. Gut, gehst du rein. Also gehst du geradeaus, Rocco. Ich tue einen runter. Und jetzt tust du den dritten rauf, Didi. Jetzt kannst du geradeaus laufen, Rocco. Jetzt Oh, nein, kommt das Loch okay, wieder. kann man. Ja, eben. Das ist das Loch, das mich vor die ganze Zeit gestresst Ich könnte überjumpen. Tu mal den vierten runter. Ich muss den vierten runter. Also, du bist der Abendmacher. Jetzt ist es noch einmal runter. Und Ja, musst kannst du so du rüberjumpen. Dings zumachen, das Gatter, geh mal einen runter, Rocco. Kannst du das Gatter zumachen, gerade vor dir? Nein. Ah, du hast das auf deinem Kopf zugemacht. Scheiße. Ah, Mann. Ja, ich komme nicht zum anderen an. Kannst du mit Shift Was denn? übergehen? Shift übergehen und dann zumachen. Geht das? Nein, du machst das zu. Ah, mal, das geht vielleicht auch. Kannst du. Warte. Ah, jetzt hast du das über deinem Kopf. Scheiße. Obwohl ich runterziehe. Ja, das ist, weil du dort drinnen hockst. Oh shit, sorry, das war der falsche gewesen. Du kannst nicht auf Mach einen es mal wie vorher. Vielleicht hätte ich können überjumpen. Also das Ding ist, du musst dort rauf. So wie ich sehe. Louis machst mal. Louis. Didi machst den vierten Mal rauf. Ja. Oh shit. Wow. Aber Ja. du hast das Ziel Rocco, gesehen, oder was ich nochmal. meine? Ja. Ja. Nochmal rauf. Das vierte. Welcher? Du kannst nicht überkumpen jetzt, oder? Ja, jetzt. Probier mal, jetzt ist noch ein bisschen mehr Platz. Mal, jetzt ist es gegangen. Ja, geschafft. Jetzt tust du den dritten von der anderen Seite drücken. Nein, ich muss. Okay, Du musst aber. genau. Und jetzt der Jetzt kann ich zweite, Jetzt hat er bei über. mir ein. der zweite rauf. Genau. Und jetzt muss ich jetzt der letzte rauf. Der letzte. Ja, der letzte rauf noch. Oder geht das nicht? Alle schon. Geht, ah, warte, musst du Retour. Rücken umkehren. Und jetzt, ja, nicht ganz. Umkehren und dann rechts. Genau. Aha, zu Ja, ihm. und jetzt rauf. Und jetzt kommst du vielleicht bei dir wieder irgendwie raus. Jetzt musst du den zweiten runterlassen. Der zweite. Jetzt gehst du eins weiter. Jetzt schiebe ich dich wieder rauf. Oh, Scheiße. Und jetzt den ersten runterlassen. Ja, bin auf der Leiter. Kann ich So, jetzt wenn wir immer. Ja, warte. Jetzt musst du wahrscheinlich wieder irgendetwas machen mit. Ja, wie wir jetzt den Gang öffnen sozusagen. Ja. Also zu dir rüberkommt. Ja, du musst wahrscheinlich jetzt da, wo wir durchschauen, durch das Loch muss wahrscheinlich durch, Ja. oder? Ja, genau. Aber ich sehe Aber nicht der wie. kommt er nicht hin. Kommt er nicht? Der kommt nicht hin. Warte, ich kann den da noch einen rauf machen. Nein, du machst rauf, scheiße. Ich kann eben nicht mehr rauflassen. Das ist das Problem. Den kann ich auch noch runterlassen. Willst du jetzt etwas machen? Ja. Dann haben wir eine völlige Blockade. Ah, warte jetzt. Du das 2 und das 3 nochmal rauf. Kommst du wieder dort zurück, Rocco, wo du vorher. Nein, warte, echt zu viel gewesen. Also ich habe Leiter drauf. Kommst du wieder Nur- dort zurück, wo du vorher bei mir gewesen bist? Da siehst du mich. Ja, kannst du dort zwei über? Kannst du Nein, geht nicht. Du musst einen runterlassen. Warte, lass mal den zweiten runter. den da? Jetzt Genau, kann ich jetzt geht über. eins über. Also, jetzt tust du den nochmal rauf. Ah nein, Ja. der drückt. Ah, warte. Nein, es drückt schon nicht. Ja, nein, warte, ich tu nochmal ab. Du tust den dritten schnell drücken. Jetzt kommst du nochmal zurück, Rocco. Ja, jetzt bin ich bei dir, ja. Einen runter. Gut. Jetzt tust du den zweiten. Der zweite. Ich? Ja. Ja. Das geht. Ja, und jetzt gehst du rein. Zack. Wo rein? So. Das erste. Jetzt rein. Und jetzt, oder? Bei denen, Yes. bei denen, bei denen. Oh, schön. Ah, Endlich. ich habe das nicht checken am Anfang. Ich hätte das, glaube ich, vorher schon können. Wo ist Scheiße. nicht vor die Tür gewesen? Was? Kannst du mal bitte. Kann ich etwas Die Tür ist in der Mitte. Ja, ist mir Ja. aufgegangen. Die Tür Ah, ist in der Mir ist Mitte. aufgegangen. Mir ist ein Redstone Torch rausgekommen. Okay. Ah, da kannst du eine. Eine Zahl, hinter dir eine Zahl. 20. Oh, nice find. Wo? Dort, wo du runtergekumpelt bist. Da, siehst du es. Oh ja, hey, geil. Aufschreiben. Wolle, wolle. Nice. Ah. Ah. Oh, okay, da will ich nicht hin. Ja, das ist Was das ist Problem. der Sinn dran gewesen? Was? Das ist so der Sinn dran gewesen. Was der Sinn war? Mir ist hier aufgegangen. Bei dir ist der aufgegangen. Ja, und da bin ich durchgelaufen. Das ist auch lustig. Und dann komme ich wieder zu dem Örtli. Ah. Jetzt sind wir unnötig Okay. da durchgelaufen. Ja, einfach zum Schauen, was durchgeht. Lustig. Ja. Was meinst du, was der Sinn war? Ja, wir müssen ihn halt einfach durchschliessen, oder? Und das hat jetzt funktioniert. Ja, aber jetzt, wo geht's weiter? Das ist die Frage. Ach so, da, hinten. Da rechts. Da, geh so geradeaus. Da ist wieder ein Knopf. What the fuck, was sind ihr hier? Ich geh noch eins zurück. Das so. Ich warte. Dort bei diesen Dings, bei den Ich bin Vines. völlig verwirrt. Beim Eva. Ich bin völlig verwirrt, Toni. Weil das sieht genau gleich aus wie vorne. Und ich meinte, vorne sind jetzt die Türen aufgegangen, das war der Schleuseingang gewesen. Aber die Türe vorne ist immer noch zu. Ah. Da Ah, haben wir nein. jetzt alle drei. Ja, wenn wir da hin. Das ist der Ausgang.